Ich freue mich total auf meinen Geburtstag. Ich kann mich da total drauf freuen. Also schon Tage davor. Wenn ich da nur kurz dran denke, das gibt so ein Glücksgefühl, so aus der Brust heraus. Das fühlt sich an wie, ja, wie so ein Kitzeln, so ein kleines. Wie wenn man sich so ein wenig verschluckt. Oder wenn man mit einer Achterbahn nach unten fährt und der Magen so nach oben drückt und man die Luft anhalten muss. Oder wie wenn man wo runterspringt. Ja, oder wie wenn einem so ein bisschen übel wird. Oder wenn man von wo gar nicht runterspringen will, aber muss. Oder wie Angst. Ich finde es auch wichtig, dass man sich auf was freut. Nach vorne schaut und nicht nur nach hinten. Wenn man zu viel nach hinten schaut, dann wird man ja ganz depressiv. Das sage ich auch meinen Kindern, dass sie nach vorne schauen sollen, ein Ziel haben sollen. Ja, und wenn was daneben geht, dann muss man das eben auch abhaken können und weiter zu den Zielen hinarbeiten können. Das ist heute besonders wichtig, ein Ziel zu haben, zu wissen, was man will. Die Konkurrenz ist ja riesig. Da muss man schon wissen, wohin man will. Und wenn das etwas anderes ist, als die anderen wollen, dann muss man sich da einfach auch mal durchsetzen. Man muss heute eben mehr auf sich selber schauen, in sich hineinhorchen, erforschen, was einem gut tut. Und es kann ja mal sein, dass einem etwas gut tut und einem anderen nicht. Ist eben heute eine ganz andere Welt als früher. Und man muss mögen können. Wenn man selber mag, dann wird man auch gemocht. Wenn man die Welt umarmt, umarmt einen auch die Welt. Das ist ganz wunderbar. Wenn man so vergrämt durch die Welt läuft, als ob einem einer aufs Sakko gekotzt hätte, dann darf man nicht erwarten, dass man was Nettes zurückbekommt. Dann kotzt einem eher wirklich noch einer aufs Jackett. Und wenn jemand geliebt werden will und man liebt ihn dann und dann kann der das aber nicht ertragen, dann ist man plötzlich der Blöde, nur weil man genau das tut, was der andere ja wollte. Und das fühlt sich dann ganz merkwürdig an, weil man ja weiß, dass es richtig ist. Und da kriegt man dann ein ganz komisches Gefühl im Bauch. Wie beim Geburtstag oder beim Achterbahnfahren oder wie Angst oder Wut oder Scheißangst. Ich kuschel schon sehr gerne. Ich mag Zärtlichkeit, auch ohne dass gleich viel mehr passiert. Und ohne dass man sich gleich so wahnsinnig nah ist oder so wahnsinnig viel voneinander erwartet. Ich kann schon auch mal ziemlich sauer werden, wenn man mich scheiße behandelt oder wenn ich was nicht kriege, was mir zusteht, dann bin ich schon mal ziemlich wütend. Oder wenn jemand
etwas will, es dann kriegt und dann sagt, dass er es gar nicht mehr will, dann bekomme ich schon mal eine Scheißwut. Und dann kann ich auch mal, echt, ich zeige das dann auch. Das zeige ich dann. Ich muss das doch. Das sage ich meinen Kindern immer, dass man Freundschaften pflegen muss. Freunde können einem immer helfen, wenn man alleine ist oder sich alleine fühlt. Also nicht ganz alleine. Irgendwelche Leute sind ja immer um einen rum. Aber wenn einem niemand so richtig nah ist, dann können einem Freunde immer helfen. Oder Oder wenn man einen Fehler macht. Das sage ich meinen Kindern auch immer. Dass man ja mal Fehler machen kann. Und dass man dann jemanden braucht. Und wenn man große Fehler macht, dann kann man auch mal Freunde verlieren. Wenn man kleine Köpfe auf das Pflaster schlägt, dann hat man keine Freunde mehr. Und wenn man keine Freunde mehr hat, dann wird man sicher sehr traurig. Oder wütend oder scheiß wütend. Da muss man dann kleine Köpfe in die Gosse treten. Wenn ich jetzt Geburtstag habe, möchte ich dieses Jahr vielleicht mal alleine sein. Mal ein wenig überdenken das Jahr. Was gut war. Und was schlecht. Kann ja auch mal schön sein, so ein ruhiger Geburtstag. Und wenn das eine Jahr so war, wird das nächste vielleicht ganz anders. Also, wenn das eine Jahr schlecht war, könnte das nächste besser werden. Könnte. Ich habe das jedenfalls schon oft erlebt, dass ein Jahr dann besser wurde als das davor. Ich habe aber auch schon erlebt, dass nach einem Jahr, das schlecht war, ein noch viel schlechteres kam. Also eigentlich müsste das Jahr jetzt dann sehr schön werden. Nicht, dass das Jahr jetzt so schlecht war, es war schlecht. Eigentlich war nicht das Jahr schlecht. Es war nur schlecht für mich. Also nicht nur, zum Teil. Es war nicht schlecht für mich, es war schlecht zu mir. Und das war ganz besonders perfide, weil ich besonders gut war. Ich war ganz besonders offen. Ich habe mich geöffnet. Ich habe das getan, was alle von mir wollten. Ich war offen. Ich wollte ganz besonders gut sein. Und ich wollte das auch sehr gerne sein. Ich war tief in mir gut. Und nicht nur in mir, sondern zu jemandem. Ich war offen. Weil ich geliebt habe. Und man kann ja nur gut sein, wenn man liebt. Dabei ist es so wundervoll zu lieben. Ganz wunderbar.
Ganz wunderbar. Es ist ja sogar so, dass man auch alleine lieben kann. Dass man seine Liebe zu jemandem hinwendet und allein dieses eigene Gefühl einen so beflügelt, dass es gar nicht mehr bedarf, um glücklich zu sein. Aber natürlich ist es schöner, jemanden anderen an seiner Liebe teilhaben zu lassen. Wenn man ein Geschenk macht, Liebe schenkt. Aber es gibt halt Leute, die wollen geliebt werden und das sieht man dann auch und dann sagen sie, dass sie das gar nicht wollen. Und das ist perfide. Das ist so gegen jede Liebe, das ist gegen die ganze Welt. Das ist böse. Das ist so böse. Und wenn ich liebe, also wenn ich gut bin, dann bin ich das auch richtig. Dann kann ich es auch nicht ertragen, wenn jemand da lügt. Wenn jemand nicht zu seinen Gefühlen steht. Wenn jemand etwas anderes sagt, als er fühlt. Das kann ich nicht. Das muss ich auch nicht. Ich bin auf der Seite der Guten. Ich zeige meine Liebe dann einfach, egal was ist. Und wenn ich schreien muss, um meine Liebe zu zeigen, dann schreie ich. Liebe darf auch sehr laut sein, weil Liebe intensiv ist. Ich bin doch so voll. Ich bin doch so voll von Liebe. Und wenn ich schlagen muss, um meine Liebe zu zeigen, dann tue ich das. Und ich zerschlage kleine Köpfe und ich liebe.